meine lieben Yogis und Yoginis. Da bin ich wieder. Ich habe mir eine neue Yoga-Sequenz für euch ausgedacht und ich freue mich sehr, dass du da bist heute und mit mir Yoga praktizieren möchtest. Also es gibt eine Sequenz für den ganzen Körper diesmal. Ein klitzekleines bisschen anstrengender als letztes Mal und trotzdem immer noch relativ entspannt. Und heute kannst du deinen gesamten Körper dehnen und mobilisieren. Wir beginnen, wie du das von meinen Yogastunden schon kennst, mit einer kleinen Meditation am Anfang. Also finde einen bequemen, aufrechten Sitz. Vielleicht magst du dich ein bisschen erhöht hinsetzen. Richte deine Wirbelsäule auf. Schieb nochmal die Krone deines Kopfes Richtung Himmel. Und finde einen Platz für deine Hände. Vielleicht magst du sie auf den Knien ablegen oder in deinem Schoß. Und dann schließ deine Augen, wenn du möchtest. Du kannst einfach meiner Stimme folgen. Zu Beginn atme ein paar Mal tief ein und aus. Mit der Ausatmung gib dein ganzes Gewicht an die Erde ab. Lass dein Becken schwer in die Matte sinken. Entspann deine Hüften, deine Beine. Entspann auch deine Bauchdecke, deine Schultern, deine Kiefergelenke, deine Stirn. Und erlaube dir anzukommen in diesem Moment, den du nur für dich heute geschaffen hast. Erlaube dir anzukommen, ganz bei dir selber, in deiner Mitte. So schön, dass du da bist. Und dann spür mal rein, spür in dein Herz, spür in deine Mitte, vielleicht deinen Bauch. Wie fühlt sich das heute an? Was gibt dir heute ein gutes Gefühl? Was ist oder war besonders schön? Wo hast du dich richtig gut gefühlt? Und dann spür noch ein bisschen tiefer. Wofür bist du heute dankbar? Und dann spür noch ein bisschen tiefer. Was lädst du heute in dein Leben ein? Was ist es, was du ganz besonders brauchst? Was darf zu dir kommen? Und dann bring deine Hände ins Anjali Mudra, in die Gebetshaltung vor dein Herz. Und wenn du magst, kannst du dich mit mir einstimmen auf diese Yoga-Sequenz mit einem Om. Atme dafür ganz tief ein und vollständig aus. Und ein,
öffne ganz sanft wieder deine Augen. Und wir beginnen direkt damit, uns ein bisschen zu bewegen. Kommen in den Vierfüßlerstand. Deine Knie stehen unter dem Becken, unter den Hüften und deine Hände stehen unter den Schultern. Spreiz deine Finger ganz weit. Und dann beginn damit, dein Becken ein bisschen zu bewegen. Vielleicht hast du heute viel gesessen. Vielleicht fühlt dein Rücken sich noch ein bisschen steif an. Lass die Bewegung einfach aus deiner Mitte herauskommen, ganz intuitiv. Es gibt hier gar kein richtig und kein falsch. Mach die Bewegung, die sich jetzt richtig schön und wohltuend für dich anfühlen. Und dann komm hier allmählich in deiner Mitte wieder an. Und jetzt schieb mal deine rechte Hand auf den Boden nach vorn, auf der Handaußenkante und deinen linken Fuß auf den Zehenspitzen auf dem Boden nach hinten. Und jetzt machst du deine Mitte ganz fest. Du saugst den Bauchnabel zur Wirbelsäule und rollst dein Steißbein ein bisschen ein, dass dein unterer Rücken ganz lang wird. Und jetzt hebst du die Hand und den Fuß ab vom Boden und streckst dich ganz weit auseinander. Schieb die Fingerspitzen nach vorne und die Ferse nach hinten. Dein Blick geht zum Boden, sodass dein Nacken ganz lang ist. Atme hier tief ein. Und mit der Ausatmung bringst du Knie, Ellenbogen und Stirn unter dem Körper zusammen, rollst dich ganz klein zusammen. Einatmen, ziehst du dich wieder in die Länge. Ausatmen, rollst du dich ganz klein zusammen. Einatmen, ziehst du dich wieder in die Länge. Und halt aber dein Gleichgewicht. Wenn du rausfällst, versuchst du es einfach nochmal. Einatmen, streck dich lang. Und ausatmen, roll dich ganz klein zusammen. Mach 5 bis 7 Wiederholungen auf diese Art. Spür die Kraft in deiner Mitte, vielleicht ist es ein bisschen anstrengend. Und eine letzte Wiederholung. Und dann stellst du das Knie und die Hand wieder ab. Und wenn du merkst, dass es zu hart ist, dass der Boden zu hart ist oder dein Knie wehtut, dann leg dir ruhig was unter das Knie oder was man auch machen kann, ganz wunderbar ist, nämlich die Matte hier so zur Seite falten und schwuppdiwupp wird es ein bisschen weicher. So. Und das Ganze machen wir jetzt auch auf der anderen Seite. Das heißt, du schiebst deine linke Hand nach vorne und deinen rechten Fuß nach hinten. Noch steht beides am Boden. Schaff Stabilität in deiner Mitte, saug den Bauchnabel zur Wirbelsäule, dein Bauch und dein Rücken, beides ganz sicher und fest aktiviert. Atme ein, heb die Hand und den Fuß ab. Und ausatmend rollst du dich wieder ganz klein zusammen, Knie, Ellenbogen, Stirn, unterm Körper zusammenziehen. Einatmen, weit auseinanderziehen. Und ausatmen, roll dich ganz klein zusammen. Einatmen, zieh dich lang auseinander und ausatmend. Halt dein Gleichgewicht und roll dich ganz klein zusammen. Mach wieder deine 5 bis 7 Wiederholungen, je nachdem, wie schnell oder langsam du dich hier bewegst. Es geht gar nicht darum, wie viele Bewegungen du machst, sondern eher darum, dass du sie ganz sicher und kontrolliert ausführen kannst, ohne umzufallen. Und dann stellst du deine Hand und dein Knie wieder ab und schiebst dich einmal nach hinten in die Stellung des Kindes. Du kannst die Arme gerne nach vorne ausgestreckt lassen oder auch neben dir ablegen. Die Handflächen zeigen nach oben. Beobachte deinen Atem in der Stellung des Kindes und schau, wie dein Atem langsam wieder zur Ruhe kommt. Ein paar tiefe Atemzüge in den Bauch.
Und dann, wenn du deine Hände neben den Waden hattest, dann schieb deine Hände jetzt weit nach vorne, spreiz nur mal die Finger, schau nach vorne zu deinen Händen. Die Hände stehen schulterweit auf der Matte. Dann hebst du den Po ein bisschen ab, klappst die Zähne um und schiebst dich nach hinten oben in den herabschauenden Hund. Du kannst die Knie hier gern gebeugt lassen und abwechselnd die rechte und die linke Ferse in den Boden schieben. Zieh dein Steißbein zur Decke, zieh die Schultern weg von den Ohren. Stell dir vor, du machst so ein kleines Hohlkreuz. Spür die Länge in den Beinrückseiten. Wenn du auf der Stelle läufst, spür die Länge im Rücken. Schieb dich aus der Matte raus, zieh dein Steißbein mehr zur Decke. Und dann erde deinen linken Fuß und deinen rechten Fuß bringst du einmal nach hinten oben zur Decke und dann ziehst du dein Knie nach vorne und stellst den Fuß vorne auf, da wo deine rechte Hand stand oder jetzt noch steht. Lass dein Becken tief sinken und zieh die Arme einmal weit nach oben Richtung Decke, Richtung Himmel. Zieh dich hier weit auseinander und dann stellst du die Hände wieder ab und ich lege hier gerne meinen Fußspann ab und dann schiebst du deinen Po nach hinten, sodass dein rechtes Bein sich vielleicht streckt, bis der Po etwa über dem linken Knie ist. Spür die Dehnung in der rechten Beinrückseite. Ob dein Fuß jetzt am Boden bleibt oder sich die Fußsohle hier löst, das ist ganz dir selbst überlassen. Das kannst du machen, wie du magst. Und dann schiebst du dein Gewicht wieder nach vorne, lässt dein Becken tief sinken. Schau, dass du hier keinen spitzen Winkel hast, sondern dass dein Knie über dem Fußgelenk bleibt. Lass dein Becken tief sinken, spür die Dehnung in deiner linken Leiste. Und dann schiebst du dein Becken wieder nach hinten. Spür die Dehnung in der rechten Beinrückseite. Wenn du hier keine Dehnung spürst, dann arbeite daran, dass du deinen Rücken lang und aufrecht hältst. Dein Brustbein anhebst. Du kannst es machen mit rundem Rücken oder auch mit geradem Rücken. Und dann ziehst du dein Becken wieder nach vorne, lässt es tief sinken, spürst die Dehnung in deiner linken Leiste. Und dann schiebst du dein Becken wieder nach hinten. Und noch einmal nach vorne. Stellst die Hände wieder ab und kommst nach hinten in den herabschauenden Hund zurück. Wir machen das Ganze auf der anderen Seite. Bring dein linkes Bein nach oben zur Decke und dann zieh deinen linken Fuß nach vorne und stell ihn ab neben deiner linken Hand. Schau, dass es deinem rechten Knie jetzt gut geht und dann bring einmal Kraft in deine Mitte und zieh deine Arme über vorne nach oben. Zieh dich hier weit nach oben Richtung Decke. Spür deine Aufrichtung, spür die Länge in deinem Oberkörper und dann stell die Hände wieder ab. Und zieh dein Becken direkt nach hinten, bis es über deinem rechten Knie angekommen ist. Po auf Höhe deines rechten Knies. Deine linke Beinrückseite ist jetzt wunderbar gedehnt. Einatmen, zieh dich nach vorne, lass dein Becken sinken, spür die Dehnung in der rechten Leiste. Ausatmend, schieb dich nach hinten. Einatmen, schieb dich wieder nach vorne. Und ausatmend, schieb dich wieder nach hinten. Es kann übrigens sein, dass der Boden hier ein bisschen zu weit weg ist oder deine Arme nicht ganz am Boden ankommen und du dich fragst, wie soll ich das machen? Überhaupt kein Problem. Nimm dir ein Buch oder vielleicht hast du ja sogar Yogaklötze zu Hause oder du machst hier so kleine Tipi-Hände wie ich, wenn das mit der ganzen Handfläche nicht geht. Oder du nimmst dir irgendwas anderes unter die Hände, dass der Boden ein bisschen näher zu dir rankommt. Alles kein Problem. Und dann schiebst du dich wieder nach hinten. Und noch einmal nach vorne. Und dann kommst du in den herabschauenden Hund zurück. Wunderbar. Spür mal die rechte und die linke Seite, die Beinrückseiten. Spür die Länge. Vielleicht sinken die Fersen jetzt schon viel einfacher zum Boden. Und dann, Cut, bist du im herabschauenden Hund.
Wunderbar. Und aus dem herabschauenden Hund verlagerst du dein Gewicht nach vorne in den hohen Liegestütz. Machst deinen Körper ganz gerade wie ein Brett und senkst dich, wenn du kannst, im Zeitlupentempo ab Richtung Boden. Oder auch auf deine Art und Weise über den Vierfüßlerstand. Gut, von hier kommst du dreimal in die kleine Kobra. Das heißt, du hast kein Gewicht in den Händen, sondern du ziehst dich aus der Kraft deiner Rückenmuskulatur nach oben. Und wieder absenken. Tief einatmen und mit der Ausatmung zieh dich nochmal nach oben hier. Press den Fußspann in den Boden. Spür die Kraft in deinen Rückenmuskeln. Und noch einmal absenken. Und noch ein drittes Mal nach oben ziehen. Schultern weg von den Ohren. Zieh ruhig die Ellenbogen mal nach hinten. Du kannst die Hände vom Boden abheben, um die Kraft in deinem Rücken zu spüren. Und dann darfst du dich abstützen und dich einmal nach hinten in die Stellung des Kindes schieben. Mach die Knie hier ganz weit auf, mattenweit. Und lass die Arme dieses Mal nach vorne ausgestreckt. Und hier wanderst du mit deinen Händen, und das Becken bleibt, wo es ist, mit deinen Händen einmal so weit nach links, wie es geht. Der Po bleibt auf den Fersen und du spürst, wenn du jetzt so nach links wanderst, eine wunderbare Dehnung in deiner gesamten rechten Körperseite. Nimm ein paar tiefe Atemzüge hier, atme in die gedehnte rechte Seite rein. Gut, und dann wander zur Mitte zurück und wander mit deinen Händen nach rechts, so weit es geht. Und hier spürst du die Dehnung in deiner linken Körperseite. Mach dich hier ganz lang. Atme tief in die gedehnte linke Seite rein. Und dann wanderst du wieder zur Mitte zurück. Und dann schiebst du die Hände ran zu dir und kommst zurück in den Fersensitz. Von hier gehen wir in eine Dehnung für den ganzen Schulterbereich. Und zwar kommst du einmal in den Vierfüßlerstand zurück und du stellst deinen Kopf möglichst dicht vor deinen Knien auf dem Boden auf. Es kann sein, dass die Frisur dabei kaputt geht, das nehmen wir jetzt einfach mal so hin. Und du rollst möglichst weit auf deinen Hinterkopf und dann faltest du deine Hände hinterm Rücken und ziehst die Hände über deinen Kopf. Und du bist im Hasen und deine Hände sind deine Hasenohren. Und dann ziehst du die Hände so weit du kannst vor deinem Kopf Richtung Boden. Dein Po sollte über deinen Knien sein und dein Nacken soll in dieser Position lang sein, also nicht abgeknickt nach vorne oder nach hinten. Spür die Dehnung in deinen Schultern. Gut, und dann löst du die Hände wieder voneinander, stellst sie weit vorne auf und kommst noch einmal in den herabschauenden Hund. Hier kannst du deinen Nacken einmal wunderbar lockern, nochmal ja, ja, nein, nein mit deinem Kopf. Sehr gut. Und von hier aus gehen wir in die Taube. Das heißt, du erdest mal deinen linken Fuß und bringst dein rechtes Bein nach oben zur Decke
Und von hier bringst du dein rechtes Knie nach vorne, das heißt, du verlagerst dein Gewicht, bis dein Knie zwischen deinen Händen angelangt ist. Dein linkes Bein ist lang ausgestreckt. Schau mal nach hinten, dass dein Fuß in Verlängerung der Wade liegt und nicht so abgeknickt ist, wie so eine Sichere nach rechts oder links, und dann schön lang. Vielleicht, es kann sein, wenn dein Po jetzt sehr in der Luft schwebt oder du so sehr zur Seite kippst, dass dein Becken sich verdreht, musst du vielleicht etwas unter deine rechte Pobacke schieben. Eine Decke oder ein Kissen. Vielleicht sitzt dein Po aber auch wunderbar auf dem Boden, ohne dass dein Becken verdreht ist. Dann ziehst du hier deinen Oberkörper einmal in die Länge, hebst dein Brustbein an, machst ganz viel Raum und Länge in deiner Wirbelsäule und dann kannst du dich hier nach vorne ablegen, über dein angewinkeltes Bein. Wenn du magst, streck die Arme nach vorne aus und leg die Stirn ab. Atme tief in die Dehnung, die du jetzt spürst, wahrscheinlich in deiner rechten Hüfte. Und lass wirklich dein ganzes Gewicht zu Boden sinken. Schau mal, dass du all die Körperteile loslassen kannst, die jetzt nicht unbedingt involviert sind in diese Position. Und genieß einfach einmal dieses Dehnen deiner Hüfte und das zur Ruhe kommen, indem deine Stirn wunderbar am Boden abliegt. Gut, und dann richte dich langsam wieder auf. Hol deine Hände zu dir ran. Stell sie wieder neben deinem Knie auf, rechts und links. Klapp die Zehenspitzen um von deinem linken Fuß. Bring deinen rechten Fuß nach hinten. Vielleicht streckst du ihn noch einmal nach oben zur Decke. Und dann komm mit den herabschauenden Hund zurück. Dann machen wir das Ganze auf der anderen Seite. Erde deinen rechten Fuß. Bring das linke Bein nach oben zur Decke. Beug das Knie. Zieh das Knie dicht am Körper nach vorne. Und dann leg dein Knie so ab, dass es zwischen deinen Händen ist. Dein rechtes Bein ist lang gestreckt und ich wandere hier tatsächlich mit meinem rechten Fuß, vielleicht siehst du das immer noch so ein Stückchen weiter nach hinten, um mehr Länge zu schaffen im Bein und in der rechten Leiste. Auch hier sollte deine Pobacke am Boden sitzen, ohne dass dein Becken so sehr zur Seite rüber kippt. Also vielleicht musst du dir hier wieder was drunter schieben. Rechte, linke Seite sind meistens sehr unterschiedlich. Ich ziehe gerne auch meine Wade nochmal raus, damit der Unterschenkel nicht so eingeklemmt ist. Und dann, wenn du deine Sitzposition gefunden hast, ziehst du deine Wirbelsäule in die Länge und dann legst du dich ganz wunderbar entspannt nach vorne ab. Streck die Arme ruhig mal aus und leg die Stirn am Boden ab. Und dann genieß deine langen, tiefen Atemzüge. Gut, und dann komm auch hier wieder nach oben zurück, wander mit den Händen ran, bis auf Höhe deines Knies. Stell die Zehen auf von deinem rechten Fuß und bring das linke Bein nach hinten zurück. Streck es vielleicht nochmal nach oben oder komm direkt in den herabschauenden Hund zurück. Nimm mal wahr, wie die rechte und die linke Seite sich jetzt angeglichen haben. Mach hier die Bewegungen, die dir gut tun, die du magst und brauchst. Und dann, wenn du bereit bist, senk deine Knie ab und komm einmal zum Sitzen. Schwing die Beine nach vorne. Wir gehen in die Rückenlage. Roll dich Wirbel für Wirbel nach hinten ab. Wunderbar. Und dann
Knie zu dir ran. Ich falte hier verschränke alle 10 Finger, falte meine Hände. Zieh das rechte Knie zu dir ran, das linke Bein streckst du aus. Schieb die Ferse weit von dir weg, dass du eine gute Länge in deinem linken Bein hast, und das rechte Knie ziehst du am Bauch und Brust vorbei nach oben zur rechten Schulter, sodass du in deinem Rücken, in deinem unteren Rücken eine wunderbare Länge spürst. Du kannst auch mal versuchen, dein Kinn ein bisschen zum Brustbein zu ziehen, dass du auch Länge in der Halswirbelsäule bekommst, ne? Dass dein Kopf nicht so in den Nacken fällt, sondern dass du eher dieses wunderhübsche Doppelkinn produzierst. Und dann spür mal, wie dein unterer Rücken sich vielleicht sogar in die Matte schmiegt. Du kannst deinen Fuß ein bisschen drehen, ein paar Runden in die eine Richtung, ein paar Runden in die andere Richtung. Gut, und dann stell den rechten Fuß wieder auf. Hol erst das linke Knie ran zu dir und dann streck das rechte Bein aus. Schieb auch hier die Ferse aktiv weg von dir und dann zieh das linke Knie am Bauch und Brust vorbei nach oben zur linken Schulter. Es ist weniger ein Ranziehen an den Bauch, sondern eher ein nach oben ziehen, damit du eine wirklich gute Länge in deinem unteren Rücken hast. Denk auch an die Länge in deiner Halswirbelsäule und spür mal, ob sich auch auf dieser Seite dein unterer Rücken in die Matte schmiegen kann. Dann löst die Hände vom Knie, stell den Fuß auf, hol auch den anderen Fuß wieder ran und dann stell mal die Füße mattenweit auf. Wirklich auf, oder wenn du sehr lange Beine hast, sogar außerhalb der Mattenaußenkante. Als letztes dehnen wir die Leisten, den Psoasmuskel. Ich lege dafür gerne meine Arme in so eine U-Haltung, Kaktusarme, und dann lässt du beide Knie auf eine Seite sinken. Richtung Boden. Und den Kopf, den drehst du jetzt in die entgegengesetzte Richtung, ganz entspannt. Wenn dir das hier an Dehnung schon reicht, dann bleib hier. Wenn du mehr möchtest, kannst du den äußeren Fuß auf das obere Knie legen, um hier die Dehnung noch ein bisschen zu verstärken. Und dann atme in dein Becken rein, atme in die Dehnung, dort rein, wo du sie spürst. Und genieß das für einen Moment lang. Dann bring alles wieder zur Mitte zurück, den Kopf und die Knie. Vielleicht musst du dein Becken noch einmal anheben und wirklich mittig ausrichten. Und dann machen wir das Ganze auf der anderen Seite. Du lässt die Knie zur Seite sinken und den Kopf in die entgegengesetzte Richtung. Und auch hier, wenn du magst, leg den Fuß auf das obere Knie, um die Dehnung noch ein bisschen zu verstärken. Im Idealfall bleibt diese Schulter am Boden und dein ganzer Oberkörper ist wunderbar geerdet. Atme in den Bauch, atme in dein Becken rein und genieß diese Dehnung, diese Stille für einen Moment.
zur Mitte zurück. Löse den Fuß vom Knie, wenn du ihn dort hattest. Bring den Kopf in die Mitte zurück. Richte dein Becken, deine Schultern gern noch einmal aus. Und dann streck ein Bein nach dem anderen aus. Und streck auch die Arme aus. Leg sie rechts und links neben deinem Körper ab. Die Handflächen zeigen zum Boden. Für ein paar Atemzüge in Shavasana, in deiner Entspannungshaltung. Schließ die Augen. Lass dein Gewicht ganz schwer in die Erde sinken. Nimm wahr, wie du getragen bist. Dein Atem fließt ganz natürlich. Vielleicht spürst du das Heben und Senken deiner Bauchdecke mit der Ein- und Ausatmung. Gib dein Gewicht ab. Deine Gedanken ziehen vorüber. Dein Geist ist ganz still. Es gibt nichts zu tun. Spür nach. Nimm wahr, wie dein Körper sich jetzt anfühlt. Ganz schwer und entspannt. Und dann vertiefe deinen Atem wieder. Beginn ganz sanft dich zu bewegen. Schließ die Beine, streck die Arme lang über den Kopf. Du kannst dich regeln und strecken. Und dann komm auf deine Art nach oben zum Sitzen. Wenn du magst, schließ noch einmal für einen Moment die Augen und bring deine Hände ins Anjali Mudra, in die Gebetshaltung vor dein Herz. Nimm wahr, was da jetzt ist. Wie fühlst du dich jetzt? Wie fühlst du dich jetzt an? Wie fühlt dein Körper sich an? Vielleicht nimmst du einen Unterschied wahr. Im Gegensatz dazu, wie du dich am Anfang dieser kleinen Yoga-Sequenz gefühlt hast. Spür noch einmal in dein Herz, in deinen Bauchraum. Und erinnere dich noch einmal daran, was es war, was du einladen wolltest in dein Leben, in diesem Moment, in deinen Körper, in deinen Geist. Und dann nimm wahr, dass es alles schon da ist. Nimm wahr, dass du alles hast, was du brauchst. Wenn du magst, senk deine Stirn zu den Händen und bedank dich bei dir selber. Bedank dich dafür, dass du dir die Zeit genommen hast, heute Yoga zu praktizieren.
bedanke mich bei dir, dass du dir die Zeit genommen hast, heute mit mir Yoga zu praktizieren. Namaste.